Das Künstlerdorf Worpswede im Norden Deutschlands ist bekannt für seine authentischen Künstlervillen, die teils im Bauhausstil, teils aber auch noch im Jugendstil gebaut worden sind. Der Barkenhof am Rande des Dorfes ist so eine ganz besondere Villa. Hier findet immer einer der Plein-Air-Maltage statt, wenn ich auf Malreise in Worpswede bin. Heute habe ich fürs Video diese wunderschöne steinerne Vase mit den farbigen Schatten von der Terrasse des Barkenhofs mitgebracht. Hier zeige ich euch zunächst ein paar Aquarelle von John Singer Sargent, einem amerikanischen Künstler, der diese Bilder am Anfang des vorigen Jahrhunderts malte. Bei Singer Sargent faszinieren mich besonders die farbigen Schatten. Feine Nuancen von gelblichen Ockertönen bis hin zu zarten Violett- oder auch kühlen Rottönen sind meisterhaft in den schattigen Flächen der oft weißen Oberflächen zu finden. Dieses helle Zelt hier leuchtet durch seine wunderbaren, ausgearbeiteten Schattenformen besonders eindrucksvoll in der Sonne. Diese Bilder also als kleine Inspiration für unser nun folgendes Aquarell. Die Materialliste für heute beinhaltet folgende Farben: Alizarin Karmesin von der Firma Winsor Newton, Lasurorange von Schminke, Kobalttürkis Light, Sienna gebrannt von Winsor Newton, Titanweiß von Schminke, Ultramarin Feinst und Perilane Green von Schminke. Ich arbeite auf Büttenpapier der Firma Arches, das Format ist ungefähr DIN A4. Ich male mit meinen eigenen Pinseln, das ist der Eichhörnchenhaarpinsel in Größe 12, der Rotmarderhaarpinsel in Größe 10 und ein Auswaschpinsel der Firma Da Vinci. Die Pinsel aus meiner eigenen Pinselkollektion sind für Unterstützer dieses Kanals per Mail bei mir bestellbar. Bei diesem Motiv wird zuerst der Hintergrund gemalt. Hier möchte ich sehr dunkle und kräftige Farben mit weichen Verläufen einsetzen und deshalb feuchte ich das Papier jetzt an, spare die Form der Vase aber aus. Mit Perilane Green, etwas Green Apatite Genuine und ein wenig Ultramarinblau setze ich direkt an der trockenen Kante zur Vase hin an. Die Farbe sucht sich auf der nassen Oberfläche des Papiers nun selbst ihren Weg. Es entstehen weiche Verläufe und ich lockere sie mit einigen Spritzern zusätzlich auf. Die Farbe wird nun etwas variiert. Ich nehme hier ein Lavendelblau mit hinein. Es ist nicht verkehrt, wenn der Hintergrund auf der linken Seite etwas heller ist. Hier soll nachher die Vase schattig und dunkel gemalt sein und sich vom Hintergrund gut absetzen. Ein paar kleine Wasserspritzer in die noch feuchte Fläche geben meine geliebte Tröpfchenstruktur in den dunklen Hintergrund. Das Blatt ist nun einmal komplett durchgetrocknet und es geht weiter mit den Schattenfarben auf der Steinvase. Ich arbeite im Grunde mit zwei verschiedenen Mischungen in den Schattenflächen. Einmal eine kühle Farbmischung aus Ultramarinblau und Alizarin Karmesin und eine warme Farbmischung aus Lasurorange und ein wenig Ultramarinblau. Den gelblich-orangenen Schatten kann ich auf meinem Referenzfoto gut erkennen. Hier handelt es sich um reflektiertes Licht, welches warm auf die weiße Vasenoberfläche zurückgeworfen wird. Die kühlen und warmen Schattenflächen wechseln sich ständig ab und machen diesen Farbauftrag spannend und interessant. Außerdem achte ich darauf, dass auf runden Oberflächen die Farbaufträge weich erscheinen müssen. Das heißt, immer wenn ich eine Rundung darstellen möchte, löse ich die Farbe mit dem feuchten Pinsel etwas an, sodass ein weicher Farbverlauf entsteht. Der ständige Wechsel zwischen warmen und kalten Schatten auf der Vase ist wirklich faszinierend. Ich bemühe mich, die Konsistenz der Farbe jeweils gleich zu lassen, sodass der kalte und der warme Farbton immer weich ineinander übergehen können. Beim Malen von Schatten ist es außerdem wichtig, immer so wässrig und transparent zu arbeiten, dass der Papieruntergrund noch hervorscheinen kann. Zu dünn sollte die Schattenfarbe aber auch nicht sein, dann wirkt es nicht. Hier gilt, ausprobieren, so lange bis du die richtige Mischung herausgefunden hast.
Auf der bauchigen Form der Vase gibt es im schattigen Bereich einen etwas größeren gelblichen Fleck. Dann folgen die kleineren Formen für die Verzierungen auf dem Vasenkörper. Die Schattenfarben variieren ständig, aber die Konsistenz, das heißt die Wässrigkeit der Farbmischung, sollte immer gleich bleiben. Harte Kanten werden mit dem angefeuchteten Pinsel aufgeweicht. Nur so entsteht optisch die Illusion eines runden Körpers. Mit meinem Flachpinsel nehme ich ab und an Farbe wieder heraus. So kann ich Formen korrigieren und die Oberfläche der Vase wie ein Bildhauer modellieren. Mir macht das genaue Hinschauen und Nachempfinden dieser kunstvollen Formen sehr viel Freude. Es ist wie eine Art der Meditation und man entdeckt immer wieder neue kleine Einzelheiten. Das Referenzfoto mit allen Details und auch meine Skizze für dieses Bild bekommen die Unterstützer unseres Kanals per Mail zugesendet. Außerdem werden Foto und Skizze sowie alle Referenzmaterialien zu älteren Filmen auf unserer Steady-Seite gespeichert und sind dann bei Abschluss eines Unterstützerpakets auch für dich jederzeit verfügbar. Wir arbeiten hier zu dritt an diesem YouTube-Kanal und stellen völlig kostenlos an jedem Samstag ein neues Video zum Thema Aquarellmalerei online. Diese Videos werden nicht durch Werbung unterbrochen. Dies ist eine bewusste Entscheidung von uns. Auf diese Einnahmen von YouTube verzichten wir also. Deshalb freuen wir uns ganz besonders, dass viele Menschen schon diesen Kanal mit einem kleinen monatlichen Betrag unterstützen und damit unsere Arbeit wertschätzen. Wenn dir unsere Arbeit hier gefällt und du die Videos vielleicht auch regelmäßig siehst und nachmalst, freuen wir uns über eine Unterstützung. Alle Infos dazu findest du unter dem Video in der Videobeschreibung. Nun ist meine Vase schon fast fertig und ich arbeite hier noch an den letzten Schatten auf dem Sockel. Auch hier gibt es ständig reflektierende, also etwas wärmere Bereiche, die ich wieder mit meiner Mischung aus Lasurorange und etwas Blau male. Hier unten kühlt sich der bläuliche Schatten stark ab. Ich nehme jetzt auch etwas Kobalttürkis Light mit in die blau-violette Mischung hinein. Nachdem die Schatten fertig gemalt sind, möchte ich nun mit meinem Auswaschpinsel einige Formen noch korrigieren und vielleicht an der einen oder anderen Stelle etwas Helligkeit wieder herausholen. Je nach verwendetem Papier geht das ganz gut. Hier bei meinem Büttenpapier heute kann ich die ein oder andere Helligkeit ein wenig herausholen. Zellulosepapier wäre jetzt besser geeignet. Zellulosepapier ist stärker verleimt als das Büttenpapier und erlaubt ein Anlösen der Farbe etwas mehr. Aber die weichen Verläufe auf meiner Vase und im Hintergrund hätte ich mit einem billigeren Zellulosepapier nicht so gut hinbekommen. Ein paar dunkle Akzente kommen nun noch an einige Stellen auf der Vase und machen die Formen noch etwas plastischer. Hier gilt es, mit dem Tonwert vorsichtig zu sein und die Formen nicht zu dunkel zu malen. Eigentlich sollten sie nur eine Stufe dunkler sein als das, was schon auf der Vase zu sehen ist.
Hier auf dem Bildschirm sieht mein Hintergrund schon kräftig und dunkel aus. Auf meinem Blatt jedoch war mir das Grün noch etwas zu hell. Ich mische mir also noch einmal eine dunkle Grünmischung aus Perylane Green, Ultramarin Blau und etwas Sienna gebrannt und lege auf der rechten Seite der Vase noch einmal dunkle Farbe nach. So erhoffe ich mir, dass die Vase in der Sonne noch mehr strahlt. Diesen Arbeitsschritt muss man immer gut abwägen, weil die schönen Strukturen im Hintergrund natürlich dann teilweise verloren gehen. Außerdem ist es nicht ganz einfach, einen eleganten Übergang zum vorangegangenen Farbauftrag zu schaffen. Mir ist immer ganz wichtig zu zeigen, dass man im Aquarell auch richtig dunkel malen kann. Starke Kontraste sind mit Aquarellfarben ohne weiteres darstellbar und dunkel wird es immer dann, wenn die Farbmischung sehr wenig Wasser hat. Wir sehen jetzt, dass durch den fast schwarzen Hintergrund die Vase noch extremer in der Sonne leuchtet. Ein paar orangene Spritzer sollten nun noch die grüne Fläche etwas auflockern, aber das Orange landet nicht so sehr in meiner Schwarz-Grün-Fläche, sondern auch auf der Vasenoberfläche. Dies ist ein Unfall, aber mir gefällt es ganz gut, denn die kleinen Punkte beleben die Steinoberfläche schön und tun der Helligkeit der Vase keinen Abbruch. Ganz zum Schluss setze ich noch ein paar weiße, glänzende Highlights mit Titanweiß direkt aus der Tube auf die sonnenbeschienene Seite der Vase. Ich hoffe, mein Motiv hat dir heute wieder Freude gebracht und du hast Lust, es jetzt auch einmal auszuprobieren. Vielleicht entdeckst du auch bei anderen Objekten die farbigen Oberflächen von Schatten und verwendest deshalb für schattige Bereiche nie wieder graue Farbtöne wie Neutraltinte oder Payne's Grey. Ich hoffe, wir sehen uns am nächsten Samstag, dann gibt's hier im Kanal einen neuen Film. Wenn du keinen Film in Zukunft verpassen möchtest, kannst du den Kanal gerne kostenfrei abonnieren. Du kannst auch unten auf die Glocke drücken, dann wirst du sogar benachrichtigt, sobald ein neues Video hochgeladen wird. Vielen Dank dafür und tschüss, bis zum nächsten Mal.